Jemand hört das seltsame Geräusch in den Bücherregal. Okay. Oh, da kann ja überall einer sein. Boah, da hinten hat was gewackelt. Oh. Alter, was ist hier los, Junge? Was ist hier los, Digga? Junge! Aber da... Bist du? Oh ne, das hätte Schnitt machen sollen. Oh nein! Oh ne, da kann man nichts mehr! Was ist das? Ich schieße den Kopf weg, Junge. Was ist hier los? Junge! Oh, langsam mache ich. Ich hab kein Muni, Junge. Hab schon